sind wir? Summerhill, wen lästen wir jetzt? Oder leisten? Lästen oder leisten? Ich glaube aber, das heißt lästen. The Stadttheater's project group, the Green Cloud, had been invited to visit Summerhill. "30 kids, teenagers and young adults were welcome to present their theatre play, The Green Cloud. The play is based on the children's book The Last Man Alive, written by A.S. Neal, the founder of Summerhill School. Summerhill was founded in 1921. It is located in the small town Leston in Suffolk, about 150 kilometers away from London. Before Neal founded Summerhill, he had been working as a teacher at state schools for several years. He had also gained first experience with self-governed school projects while working at a school near Dresden and later at a school in Austria. After he had come back to England, he founded Summerhill School together with his first wife. Their idea was to make schools for children and not children for schools. Another basic principle that Neal adopted from his friend and educational role model Homer Lane was, you must be on the side of the child. The first years of the new school were very difficult for Neal and his wife. Neal wrote, "We had only 5 pupils, 3 paying half fees, 2 paying nothing. My first wife and I stood looking at an ironmonger's window, wondering if we could afford a spade." In 1927, Summerhill had already 30 pupils between the age of 6 and 16. During Second World War, the school moved to Wales for 5 years. Summerhill always struggled with financial difficulties. Neal said about this, "For 50 years I have been unhappy with the fact that we are not able to accept children from poor income households." After the book Summerhill, A Radical Approach to Child Rearing had been published in 1968 in the US and later in Germany, loads of people came to visit Summerhill. The school became famous internationally. In the beginning of the 70s, it was not unusual to see 300 visitors per day, mostly from abroad. Surprisingly, Neal's educational work as well as the school itself remained relatively unknown in England. After Neal's death, it was his second wife who took over as the school's principal. Ina Neal in turn handed over the school to her daughter Zoe after having managed the school for 12 years. However, Ina still lives in Summerhill and provides her valuable experience. This is David. David teaches German and French in Summerhill. We have been talking about Summerhill with David a lot. Was mich jetzt noch interessieren würde, ist, Neal ist seit 14 Jahren tot, ne? Und ich denke irgendwie, ist es ein Problem für die jetzigen Lehrer und auch für ihn, dass immer alles sich in gewisser Weise noch auch in den Büchern und in der Öffentlichkeit irgendwie um den guten alten A.S. dreht.
Ich denke mal, ich wäre sauer, wenn ich die Schule 14 Jahre mache und keiner sagt, naja, die Frau von Neil, egal. Wie ist das damit, mit diesem Erbe von Neil und eben, dass Ina irgendwie nicht so publik ist? Also das muss ich zweimal beantworten. Ja. Erstens objektisch und dann zweitens persönlich. Ja. Also objektisch, es gibt fast kein Problem damit. Das einzige Problem, das es gibt, ist, dass die Leute glauben, besonders in Deutschland und in Europa, dass wenn Neil gestorben ist, auch Summerhill gestorben ist. Ja. Das gibt vielen. Was ihr wisst, völlig falsch ist. Ja. Aber es gibt überhaupt kein Problem für die Verwaltung der Schule. Sagen wir, dass Summerhill ist das lebende Denkmal von Neil. Also kann man sagen, dass also das System... Das System braucht kein RS Neil zu funktionieren. Das ist wichtig, ja? Ist so. Wenn die Kinder zum ersten Mal kommen, sagen wir, dass die Kinder zwischen 6 und 10 Jahre alt sind, gehen sie zuerst in Klasse 1 und 2. Tatsächlich ist das eine Klasse. Es gab einmal Klasse 1 und Klasse 2. Aber jetzt die beiden sind gemischt. Also sie gehen zum ersten Mal in Klasse 1 und 2. Ja? Und ich bin Klasse 3 Lehrer. Also ich entscheide, wenn die Kinder von Klasse 2 bis Klasse 3 steigen. Aber egal wie alt sie sind. Ja, egal wie alt sie sind. Ja. Es gibt so ein Alter, sagen wir 9 Jahre alt oder so, 8, 9 Jahre alt. Aber was für mich wichtiger ist das Verständnis für Englisch, für die englische Sprache. Weil in Klasse 3 fangen die Kinder an, richtiger Unterricht zu haben. Also in Klasse 1 und 2 ist das meistens Malen, Sprechen, ein bisschen Schreiben, aber nicht viel. Also für mich ist das erstens, sind sie alt genug, zweitens interessiert genug und drittens können sie Englisch. Ja. Weil wenn ich zum Beispiel Französisch oder Deutsch auf Englisch lehren werde, natürlich ist es sehr wichtig, dass die Kinder Englisch verstehen. Ja. Ist es denn zum Beispiel möglich, dass ein Kind, das in Physik sehr interessiert ist, jetzt in Physik schon in der 4. Klasse ist und vielleicht in Deutsch in der 1.? Nein. Wir müssen insgesamt Nein. weiterentwickeln. Sagen wir, dass die Klassen überhaupt nichts mit den Fächern zu tun haben. Aha. Ja. Die Klassen sind nach dem nicht Alter der Kinder, sondern die noch bleibende Dauer in Summerhill der Kinder. Die noch bleibende Dauer? Ja. Zum Beispiel in Klasse 6 werden sie Summerhill im Sommer verlassen, in Klasse 5 in 1 Jahr, in Klasse 4 2 Jahre. Wie viel, wenn ihr sagt, Klasse 6 ist die letzte Klasse, wie viele Jahre sind von Klasse 1 bis Klasse 6? Kommt drauf an. Sagen wir, ein Kind kommt hier 10 Jahre alt, er kann sofort in Klasse 3 gehen, wenn er will, oder Klasse 4. Wenn er schon studiert hat und will studieren, dann kann er sofort in Klasse 4 gehen. Das ist sehr, sagen wir, wie alles in Summerhill ist alles sehr flexibel. Ja, wir haben kein unflexibles System. Und was ist das Endergebnis? Das Endergebnis ist dann irgendeine Prüfung, die machen können. Die können staatliche Prüfungen machen, wenn sie wollen. Und tatsächlich macht die Mehrheit der Kinder staatliche Prüfungen. Und wie läuft das? Und ich sage, mit besseren Resultaten als die Staatsschule. Das glaube ich. The children finish their final year at Summerhill with their O-levels. This is somewhat similar to the German mittlere Reife. If the children then take an exam with the school authorities, they qualify to go to some college to take their A-levels. But they can even go and start working directly without taking further exams. The school's main principle is freedom. However, freedom is not without limits. There are several rules which regulate life and daily routine at school. These rules are made at the school's weekly assembly on Saturdays, where all pupils share equal rights.
Freedom does not mean lack of restraint. Everyone can do whatever he or she likes, as long as other people's freedom is not impaired. This is the framework. In its deeper sense, it means to free children from fear, from hypocrisy, from hate and intolerance. Today, there are 7 teachers for 50 pupils between the age of 6 and 16. The following subjects are being taught: English, French, German, chemistry, biology, ecology, math, handicrafts, physics, pottery, arts. At the moment, there is not enough money to pay for someone to teach music, dance or theater. To take part in school lessons is optional. In general, pupils stay away from lessons in the beginning, but as most children like to attend lessons, eventually they start going as well. Of course, children are given the opportunity to shape what is being taught during the lessons and how. There are no assessments, marks or homework. The school is surrounded by 4-hectare grounds with lots of possibilities for sports activities and playing. In the main building there are the assembly room in the hall, the library, the staff room and the refectory. Upstairs there are the bedrooms for the younger kids. We were able to make good contacts with the Summerhill people. What was special about our visit was that we did not only wanted to get something, but that we came with a gift instead. We came to present our theatre play. We assembled the stage in the heart of Summerhill, the hall in the main building, where the general meeting has taken place on every Saturday for over 60 years now. It is at this meeting that everything that has to do with the community's life is being decided upon. Here, every child, regardless of age, and every teacher has the same right to vote. Our theatre play, The Green Cloud, is based on Neil's book, The Last Man Alive. This is the storyline. 13 children, together with their teacher Neil, are idly hanging out in the school's garden when Neil's friend Pycraft comes for a visit with his airship and invites them all to a trip. Up in the air, they notice a mysterious green cloud below them. After they have landed, they realize that all people have turned into stone. The kids are happy being the last ones of their kind on Earth, but lots of problems emerge. One day, a radio message reaches them. Fritz Apfelkuchen, a German chemist, has survived the cloud and tells the kids that some rather shady fellows are also amongst the survivors. The Pirolo gang from Chicago, who has plans which are completely different from what the kids want. Will they manage to defeat the gangsters? Abend gemacht hat, war vielleicht die größte soziale Anstaltung dieses Jahres. Das ist gut. Erstens, weil die Kinder selbst fast kein Theater jetzt machen. Das Wettbewerb mit Fernsehen und Kino ist zu stark. Ja. Wenn man keine Hollywood-Produktion machen kann, dann macht man überhaupt nichts. Zweitens, weil das den Kindern gelernt hat, dass Musik nicht eine runde Schallplatte ist, ganz einfach. Dass Musik auch...
Stephen. Hi, Stephen. This is the guy who puts a little note up for his dad. I filmed it. Stephen, where are you from? Germany. Germany? In which town? Berlin. Berlin. Sprichst du Deutsch? Ja, das ist Deutsch. Wie lange bist du hier? 2 Jahre ungefähr, ja, jetzt. Ja, 2 Jahre. Und wie bist du hierher gekommen? Von meiner Mutter, die hat ein Buch gelesen, da hat sie mir gesagt, dass ich vielleicht hierher kommen könnte. Und da wollte ich hierher kommen, weil ich Probleme mit der Schule hatte. Und da bin ich einfach hierher gekommen dann. Hast du noch Probleme mit der Schule? Nicht sehr viele, nur ein paar. This is Paul. He's French and has been pupil at Summerhill for several years. Die Gesetze in Summerhill werden auf der Vollversammlung besprochen. Ja, immer samstags. Aber wir haben eine kleine Versammlung am Freitag, auf der die weniger wichtigen Dinge besprochen werden. Aber wichtige Sachen, zum Beispiel baden gehen. Gut, das ist auch wichtig. Aber am Freitag reden wir eigentlich nicht über Gesetze. Wenn du, sagen wir mal, nach Albury oder London willst, dann musst du das zur Sprache bringen und alle müssen darüber abstimmen. Was ist mit Leuten, die sich nicht an die Gesetze halten? Die Sache wird zur Sprache gebracht und die kriegen dann zum Beispiel eine Strafe. Nichts Schlimmes. Die bekommen keine Kekse mit ihrem Tee oder dürfen nicht schwimmen gehen oder ins Dorf gehen, so für 2 bis 3 Tage. Wird auch mal einer eingesperrt? Oh nein. Man darf Summerhill nicht verlassen, aber eingesperrt wird hier keiner. Der Frage ist auch so groß. Einfach die Lehrer rausgeschrieben werden, wie du das immer gesagt hast. Ist es auf der Vollversammlung möglich, eine Lehrkraft hinauszuschmeißen? To throw out. To throw out. Was meinst du mit hinauswerfen? Wenn jemand die Regeln der Vollversammlung, also zum Beispiel durch Zwischenreden verletzt, dann kann er aus der Vollversammlung ausgeschlossen werden. Also Leute können sofort mal ausgeschlossen werden, wenn sie die Regeln verletzen, zum Beispiel. Ich meine, diese Grundregeln in der Schule, klar. Ach so, she means all pupils. Ich meine, könnt ihr eure Lehrer rauswerfen, wenn sie euch nicht passen? Every pupil say Mr. XY is an asshole. It's possible for the pupils to let him not leave the school. Yeah, they can propose it, but I don't think. Man könnte es vorschlagen, aber ich glaube, dass man damit nicht durchkommen würde. Wir haben viel zu wenig Lehrkräfte. Es wäre außerdem nicht gut, wenn man einen Lehrer hinauswerfen würde. Also grundsätzlich ist es möglich. Was Leute nur wenig von Summerhill verstehen, die glauben, dass wenn man ein Selbstverwaltungssystem errichtet, dass man ganz einfach sich in einen Sessel bequem machen kann, die Füße auf einen Stuhl legen kann und ganz einfach anschlagen. Die glauben, dass ein Selbstverwaltungssystem bedeutet Freiheit und nicht Lizenz. Potatoes? Das ist Freiheit ohne Verantwortlichkeit, ohne Respekt für den anderen. Aber was in Summerhill passiert und wird in jeder freien Schule passieren, das ist immer ein Krieg zwischen Freiheit und Rücksicht. Ja. Immer. Das wird so immer sein. Die Leute glauben, dass so ein Freiheitssystem bequem sein kann. Überhaupt nicht. Man muss für seine Idealen kämpfen.
The most astonishing thing about Summerhill is the freedom and the complete normality that the people living here emanate. During its 65 years of existence, around 700 pupils have attended the school. It is a small school, and its pupils are going to be, as anyone else, subject to social circumstances when they leave the school. However, we feel that they have the ability to live a happier and more optimistic life. Anyone who has ever visited Summerhill has had a chance to enjoy the free atmosphere will understand that a single week devoid of the usual school fare is worth a lot. Also, the limited number of pupils is important. Everyone knows each other, and the ground offers lots of possibilities to have secrets and to pursue one's own way. If one tried to transfer the school's principles onto another school, this would be prone to fail just because of the large number of pupils and the uninspired school buildings. There should be more schools like Summerhill, as the aim of this school is to work joyfully in order to be happy. To be happy means to have a look at life not only from an intellectual point of view, but to be able to react with your entire personality on what life has to offer. Wir sagen, wir wollen gerne Summerhill helfen. Was sollte man tun, ohne zu stören? Nicht besuchen, nicht schreiben. Also 3 oder 4 Dinge. Ja. Erstens, das Wichtigste ist die Botschaft von Summerhill zu verbreiten. Also zu jemandem möglich zu sagen, dass Summerhill noch lebt, dass es genau nach den Prinzipien, die in das Summerhill-Buch beschrieben sind, noch weiterführt, dass sich nichts verändert hat und dass Summerhill noch Bedeutung hat. Das ist das erste Ding. Zweitens, wie fast jemand fragt, Geld. Ja. Also Spenden sind ganz willkommen, aber ohne Bedingungen. Ja. Und dann drittens, vielleicht noch eine Veranstaltung wie das Theaterstück von gestern Abend zu machen. Das war wirklich toll. Ja, zu bringen. Dann nächstes Jahr kommen wir wieder mit einem neuen Stück. Sagen wir, dass die Meinung der Kinder und des Personals gegen Besucher ist so. Wenn wir so dumme Arschlöcher haben, die kommen und fragen, sind die Kinder hier glücklich, dann sind Besucher nicht besonders willkommen. Aber wenn Leute kommen, die sich an Summerhill interessieren und wollen teilnehmen, etwas bringen und auch etwas wegnehmen, dann sind sie sehr, sehr willkommen. The contact between Summerhill and the Stadttheater continued. During the following years, members of the Stadttheater came to visit Summerhill School. In 1992, the entire company returned to Summerhill during their tour through England and Scotland. The company of 40 children and young adults presented their circus show, Circus Megalomania, with clownery, tightrope walking, acrobatics, juggling, and lots of music. After the show, anyone who was interested had the chance to try himself during workshops led by the circus artists. Great fun for everyone. In 1985, Ina Neal handed over as a schoolmaster to her daughter, Zoe Redhead. However, the basic principles of the school have not changed. Today, in the year of 2022, the school still exists.
Whoever wants to convince himself of the liveliness and vitality of this international, democratically run school is welcome to visit the Summerhill School's webpage, summerhillschool.co.uk, to get an idea.